Hallo Leute! Hey! Willkommen zu einer neuen Folge von Our Language. So, also wir waren am Freitag, da mussten wir an einem Kurs in Hagen vertreten. Und ja, das wollten wir für euch dann halt einfach aufnehmen. Jedoch waren wir einfach viel zu kaputt. Und danach noch ein Video zu drehen von uns. Wir waren danach noch auf dem Geburtstag. Die aufsehen wird eine typische Geburtstagsfeier. Von ihrer Familie, total geil, ehrlich. Und das werdet ihr auch ein bisschen sehen. Und ich wünsche euch viel Spaß. Ich habe wirklich gern gekämpft. Ich bin nicht gekämpft. Das ist gut. Ich war hier noch nie in meinem ganzen Leben. Okay, es läuft. So, wir haben es gefunden. Es ist echt ein schöner Laden. So. Das ist hier echt cool. Cooler Tanzstudio. So. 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 Beste Bödelkomponiertes Modellier. Wieder ein Playstation spielen? Gerutsch! Sag mal was. Happy Birthday to you! Happy Birthday, liebe Ludwig! Happy Birthday! Oh, yo, hey Leute! Auf jeden Fall, ich hoffe es hat euch gefallen. Oder bzw. wir hoffen es hat euch gefallen. Abonniert uns, stellt uns Fragen, liked es, kommentiert es, wie auch immer. Teilt es. Teilt es. Verbreitet es. Wir haben Spaß. Auf jeden Fall? Ja. Wir haben nach Spaß. War geil. Die nächsten Videos kommen, freut euch drauf. Euer All Language. Ach ja genau, warte. Noch nicht euer All Language. Sondern, wir wollen uns hiermit erst nochmal bedanken für die Leute, die uns wissen, die uns unterstützt haben. Die geteilt und, weiß ich nicht, die Vorschläge, das was ihr sehen wollt. Und, dass ihr euch gemeldet habt. Alles, einfach die positive, wie auch natürlich auch Kritik. Wir denken euch schon ganz tiefstem Herzen Dank für euch. Ja. Es hat so schön angefangen und wir freuen uns auf jeden Fall auf weitere Geschichten. Ja. Definitiv. Okay. Also wir müssen jetzt gleich trainieren. Wir führen uns gerade den Arsch ab. Und gucken wir auch schon Leute an. Auf jeden Fall. Ja. Das war's mit dem Language. Yay! We out. Noch näher dran. Noch näher dran. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. ICHOCH! ICHOCH! ICHOCH!